Grüezi zurück zu PES 2017. Ja, wir stehen nun kurz vor dem nächsten Spiel. Wir haben jetzt da, ich glaub, zwei Unentschieden bis jetzt gemacht und einen Sieg rausgespielt. Genau. Natürlich, ich hab's ja das letzte Mal schon zu tausendfach erwähnt, wir spielen auf dem fortgeschrittenen Schwierigkeitsgrad, so wie ich das letzte Mal vor einigen Jahren aufgehört hab. Ich speicher da noch einmal, weil mir jetzt grad nix Besseres einfällt. Wir werden uns nun der nächsten Partie stellen. Genau. Ja. Weit vorstellen. Weiter. Ja, es taugt mir grad richtig, das Spiel. Wir spielen heute gegen Derbyshire. Ich weiß nicht, auf welchem Platz der Tabelle die Jungs umetum eiern und reiern. Jo, okay, jo. Unser Coutinho ist auch noch nicht munter. 54 plus 1. Teammanagement. Verhandlungen. Mein Team. Ach du Scheiße. Serkis, Zanone, Rice, Redmond. Nö, den geben mer net her. Grad die Starken geben mer net her. Gut, wart einmal kurz. Scouting, Jugendmannschaft. Was haben wir denn in der Jugend? Was ist in der Jugend vertreten? Sie. Okay. Jugendmannschaft. Offensives Mittelfeld. Wenn ich mich recht entsinne, heißt das. 67, der hört sich net so schlecht an, der Nielendner, der hat mir, was ich mich erinner, hat mir der auch schon geholfen. Deppert. Na ja, gut. Hast was? Okay. Da müssen wir jetzt schauen, dass wir dringendst ein Gehalt reinbringen. Okay, das ist einmal die Jugendmannschaft und das Scouting. Warte mal. Ronnefeld, keine Ahnung. Alter 26, Entwicklung rückläufig. Aktivieren Schwachstellen, Gebiet keine, Budget erwägen. Dann machen wir da Scouting aktivieren, Position. Wir werden uns jetzt vorerst einmal auf die Schwachstellen konzentrieren. Gebiet, Schwerpunkte. Warte mal. So. Okay, jetzt wird immer gesucht nach neuen Spielern. Das haben wir jetzt einmal. Okay. Dann Zeit vorstellen, bitte zum nächsten Spiel. Genau. Überspringen werden wir das nicht. Jetzt schauen wir mal. Scheiße, ich wollt die Aufstellung noch verändern. Weißt du was, wir probieren's nochmal mit der alten Aufstellung. Und wenn das nix wird, gehen wir in der Pause in die Einstellungen und werden einmal schauen, was wir anstellen werden können, tun sollen, wollen. Ja, genau. Alter, du redst halt wieder einen Schas zusammen. Scheißegal. Also, jetzt bin ich ein bissel verwirrt gewesen wegen die Trikots von der Mannschaft. Na ja, gut. So. Und zacki wacki. Danke. Das war jetzt scheißknapp. Entschuldigung für meine schöne Ausdrucksweise. Nicht. Was, Hugo? Na bitte, Gorsche, net den Hugo. Verbrützt mir ja net den Hugo, ich sag's eich. Ja, da wer ich grantig. So. Da werd ich noch mal grantig, grantig, kantig. Ah, Dreck. So ein Bürschlein, so ein freches. Oh mein Gott, ich hasse so Freistöße. Weil das ist was, was ich absolut net kann. Na gut, man wird es üben müssen, gell? Und ja, es macht totale Laune. Na, es stimmt ja wirklich, es macht wirklich Laune. Hätt ich mir net gedacht. Du wirst lachen, in der letzten Zeit, bevor die Aufnahmen jetzt da sind, sag ich dir dann gleich, was das für ein Zeitraum ist, über den wir hier reden. Heute ist der 16.10.2024 um 1:06 Uhr. Ich hab wieder Nachmittagsschicht gehabt, natürlich. Und ich als kleine Nachteule. Hüpsa! Na? Geh wieder mal vor 3 in der Früh net liegen. Die sind sehr defensiv, muss ich sagen. Wo die letzte Mannschaft voll aufs Gas gedruckt hat, nehmen die das Tempo außer und spielen eigentlich so verdammt überlegt. Naja, überlegter als ich. Wenn ich mich recht entsinne, die letzten Aufnahmen, die letzten drei oder vier Spiele, die wir jetzt gespielt haben, drei waren's, glaub ich, die sind jetzt innerhalb eines Zeitraums von wenigen Tagen entstanden. Ich glaube, so 3 oder 4 Tage. Warte mal. Kruzifix. 30 Minuten, natürlich in Spielminuten. Und es ist noch nichts passiert, außer viel Ball-Hin- und Hergabe und dummes Laufen. Und ja, dummes Laufen halt. Schieß. Zu lang gewart, du Aff, du Geiler. So, umme da, umme da, umme da. Aussi, auffi, Walzi. Geh, komm, Alter, lass spielen, du Geigen. Wegen dem machst du so en Bahö, oder was? Mein Gott, na, so, das. Schrecklich. Aber solche Spiele gehören halt auch dazu. Wer ja langweilig, wann's immer uff Action aussilaaft, ne? Nich wahr? Ja, ja, sicher. Die erste richtige Chance. Wir müssen da in der Pause mal die Aufstellung verändern. Weil ich glaab, ich hab da bissel Fehler entdeckt bei mir. Die Torlatten, Alter, du sullst ins Tor schießen. Net uff die Latten und aa ka Latten kriegen. Ganz einfach. Aber gegen Coutinho kann ich nix sagen. Der hat mir schon so oft den Arsch gerettet. Getreu dem Motto, wenn man vom Teufel spricht. Was war jetzt bitte? Und ja, es macht Spaß. Macht wirklich Laune. So. Aber das taugt mir grad. Das is bissel knackig dahinter. Ich brauch's net überschwer. Oder jetzt uff Permadeath, oder wie ma dazu sagt, brauch ich net. Strategie, wir werden jetzt a bissel was umstellen probieren. Schau, wie das gleich in die Höh geht. 60, 59. Alternativformation, Spielerdetails bestätigen. Ja, das passt mir, das passt mir eh. Jetzt geht es wieder zurück, aber wo kann ich ihn hitun? Weißt was, wir belassen das einmal so. Mal schauen, ob ich das so nehmen kann. Probieren wir's. Nee, schief gehen kann's net, oder? Ein geiles Spiel. Was? Ich als Langstrecken-Fan, Langstreckenrennen-Fan, à la WEC oder IMSA, gell? Aber leider ist mein PC zu schwach für Automobilista 2. Ich mein, für Automobilista 2 funktioniert eh so halbwegs. Aber das Le Mans Ultimate haut net hin. Da muss ich mir erst einen neuen PC besorgen in der fernen Zukunft. Leider. Leider, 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 leider. Leider. Irgendwie fehlt mir halt das Quäntchen Glück. Na gut, das is aber aa net einfach. Weil die spielen sehr kurze Pässe. Sagt man das so? Bitte um Berichtigung. Einwurf, Scheiß. Irgendwie will das Ganze noch net so hihauen, wie ich das will. Und das geht mir mittlerweile schon ein bissel auf den Leberkäs, wie man so schön sagt. Schau, Kruzifix. Ah! Weißt du, dass die so kurze Pässe spielen, tu ich mir natürlich sau schwer. Ah! Er will einfach net rein. Und sie stehen aber auch verdammt gut, muss ich sagen. Man gut, die Trikotfarbe von der Mannschaft, die schaut ja wirklich aus wie schimmliger Senf. Schön langsam wird's, aber es reicht einfach noch nicht. Acht Torschüsse und keinen einzigen hab ich verarbeitet. Das ist ein bissel sehr madig. Wo schießt denn hin, Depperter? Jetzt ist wieder keiner da zum Ausspielen. Ich muss das unbedingt bearbeiten. Ich muss mich da in das einfuchsen. Weil ich hab nämlich zu viel freie Räume, weißt? Das ist ja mein Problem momentan. 25 Minuten, na, Scheiß. Na komm, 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 rein, rein, rein. Oh. Und jetzt löffeln die einen rein, dann krieg ich einen Anfall. Knapp eine Viertelstunde noch. Und ich komm net vorbei. Ah, Kruzifix, ich komm net vorbei. Ja. Die stehen so gut. Und ich mach so viel Fehler. Ja, sicher. Du Watzen, du Schierche. Naja. Nimmer, der is am blödesten. Boah, ich und Freistöße, das is net meins. Absolut net. Na komm, spül, Alter. Mir lauft die Zeit aus, weißt, und der steht do deppert. Halt ich net aus. Also ganz is mir der Knopf noch net aufgegangen. Ehrlich. Irgendwas mach ich falsch. Wenn ich doch nur wüsste, was. Wie weit sind wir jetzt zurückgefallen? Auf den Platz 10. Auf dem 10. Platz. Wir haben jetzt da drei Unentschieden und einen Sieg erst. Eieiei. Es is net gut. Entschuldigung. Aha. Das is jetzt wichtig Spiel, oder was? Das freut mich für den Messi, wirklich. Also, ich bin auch begeistert. Zwei neue Spieler sind dem Kader beigetreten. Ja, das freut mich. Glückwunsch zur Verpflichtung eines, Sie freuen sich zweifellos, vergessen. Ja. Ja, das freut mich für ihn, ehrlich. Zeit vorstellen.